Habidere und scheen, dass du widder da seidst zu Minecraft Life in the Woods. Ah ja, vun weiten schaut unser Häusl jetzt schon e bissel scheener aus. Wenn mer uns jetzt dann mol ans Glos mache. Wie mer sieht, ich hab da unten schon e bissel was gemacht. Ich hab jetzt mol einfach so was Ausläufe gemacht und da haben wir dann auch noch Wasser hin. Das ist einfach, oder ich lass es halt so, dass da unten Wasser ist. Ich weiß es net. Das mach ich alles immer, wenn ich mei Ding, das sind so kreative Sachen da. Das sind so Akzente oder so, was du irgendwie setzen musst und dann, ja, mol kurz e Fackel her. Kürbis, Kürbis. Jetzt schauen wir mal kurz da uff noch. Da ist jetzt das, da ist jetzt das. Ah, okay. Das da fehlt. Fehlt da noch das oder ist das? Das fehlt, da fehlt nur das da, gell? Und das da halt. Ja. Ey, da fallst du auch mit drauf, das ist so nervig. Wie viel Platz hab ich denn? So, das ist alles mal auszuräumen. Gibt es lange Zeit, Karotten zum Essen? So. Da hinten war das, gell? Oder? Doch net. Hä? Ah, doch net. Karotte. Können wir nimmer mehr eine da? Lass mal zwei zu fangen. Nehmen wir jetzt gleich mal ein Stack aus, dann nehmen wir mit. Dann so, aufräumen ist überall anders. So, da lädt's. Schaut auch gut aus, okay. Ah, schieß. Hat sich doch schon ganz schön verändert inzwischen. Darf man gar net meinen. Ich hoff, dass die noch wachsen. Irgendwann. Ja, doch, Tropensetzlinge brauchen meistens ein bissel. So. Ach, da haben wir Sand abgebaut, gell? Dann brauche ich kurz noch eine Schaufel. Weil ich natürlich jetzt wieder das Eisen im Lager hab. Schaufel. Schaufel. Babara, babara, babara. Mit das. Okay. Ah, hey. Vergiss das alles, dass ich da das jetzt alles schon hab. Boah. Jetzt lang kein Minecraft mehr spielst, ist das komisch. Das hört sich irgendwie so an nach irgendeinem Harry-Potter-Spiel oder so. Da ist jetzt so überall Sandstein. Huch. Oh ja, klar, oder? So. Sand, Sand, Sand. Ey, schaut schun viel besser aus mit die hohe Apfelbaam. Schun viel besser. Wir haben jetzt zwo Stacks. Ja, jetzt wird's dann jetzt ziemlich mau da. So, da oben, da is wieder Sandstein. Das is so lustig, wie einfach die Partikel dann wieder alles von der Unterwelt san. So. Also jetzt werden wir uns demnächst mal wieder auf e Höhlentour begeben, dass wir wieder e bissel Eisen und Redstone mehr hätt ich gern haben. Heißt also Monster wieder an. Das wird wieder lustig. Weil falls einer gemerkt hat, das Eisen geht langsam aus. Da hab ich für jetzt. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Jawohl. Das Eisen geht aus, aber mehr braucht man's aa. Und für irgendwas wollt ich en Piston haben, ich weiß nimmer für was. Ich weiß echt gar nimmer. Ah, jetzt weiß ich wieder, für was wir die brauchen. Ah ja. Natürlich. Eins, zwei, drei, vier. So, ja. Kohle haben wir aa hinten dran. Wie viel Eisen haben wir denn jetzt überhaupt noch? Wir haben bloß noch 23 Eisenbarren. Hab ich net irgendwo Knochenmehl aa schon? Ich mein, ich hab Knochenmehl irgendwo. Ich muss jetzt mal schauen, ob wir die Bäume hochzücht kriegen. Wenn schon, dann schon, wenn net, dann halt net. Au. Huch, da müssen wir aufhören. Was? Der is gewachsen, Alter. Ui. So. Perfekt hingekriegt, oder? Oh, mein Magen. Ich krieg schon wieder Hunger. Perfekt. Macht man da neben so ein bissel einen tropischen Ding, tropischen Garten mehr oder weniger so hin. Was jetzt wieder rentiert, dass ich das Knochenmehl geholt hab. Genau in dem Moment hupft ein Tee natürlich. Du bist so da einer. Dann Essen, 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 Essen. So. Dann bereiten wir uns ein bissel auf die Reise vor wieder. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei. Ich stell mal ausnahmsweise mal vorne rein. Obwohl, es kann man in den Rucksack rein, gell. Is mir grad mal so in den Sinn gekommen. Das müsste man hinten mal kurz hinbringen. So, dann. Erde, Erde. Erde gheert nochmal aa um. Da is es drin. Was? Das hammer noch gar net. Hammer aa noch net. Hammer aa noch net. Hafer hammer aa noch net. Ja, da muss ich nochmal alles sortieren, glaub ich. Das könne mer wieder aufräumen. Da einer. Ton. Da jetzt en Ton hier. Oder vielleicht schon irgendwo. Ja, einfach mal da einer. Der füllt sich schon irgendwann. Was, bloß noch einmal 64. Nehmen mer bloß e paar raus. Das. Da. Ups. Ups. Bruchstein. Ja, mir suchen immer e Erdending raus. Eichenholzbretter. Gehen mer. Ui. Wenn mer Erden dabei haben, braucht mer, obwohl doch, nehmen mer mal mit. Für Sticks oder sonst was. Dann braucht mer noch eine Werkbank. Nehmen mer alles mal da einer. Es könnte sein, dass mer vielleicht e bissel länger in der Höhle haben. Dann Essen. Schauen mer da noch. Wenn mer aa noch mehr brauchen. Das. So, dann. Weiter. Acht. So. Da noch einer. Da, da. Gut. Dann, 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 dann. Da hätt mer Ton gehabt. Ich hab's gewusst, das hammer irgendwo schon gehabt. Muss ich mit dem Schlüssel raus, oder? Ist der da drin? Ja. Mal kurz da raus. Mit. Wieder zusperren. Genau, so. Dann machen mer uns e paar Fackeln. Ja. Entschuldigung. So, so, so. So. Restliche Kohle tun mer wieder eini. Da wird's eh schon mau. Fackeln. Fackeln. Die hammer wieder da oben. Was kann mer noch mitnehmen? Das is jetzt die Frage immer. Was is denn das? Ach, schwarzer Granit. Schwarzer Granit is da drinnen. Zwei Stacks noch. Das mitnehmen. Man weiß ja nie. So, das. Gut. Dann tät ich mal sagen, mir haben es soweit und dann machen wir uns am Sonntag, machen wir uns auf in die nächste Höhle oder weiter in die Höhle oben. Ich weiß gar nicht mehr, wo wir letztes Mal drin waren. Ist schon wieder so lang her. Schön, dass ihr da wart. Habt noch einen schönen Tag. Also, Habidere.